Zwölf, Zwölf, Beverages, Getränke, Getränke, I drink tea, Ich trinke Tee, Ich trinke Tee, Ich trinke Kaffee, Ich trinke Kaffee, Ich trinke Mineralwasser, Ich trinke Mineralwasser, Do you drink tea with lemon? Trinkst du Tee mit Zitrone? Do you drink coffee with sugar? Trinkst du Kaffee mit Zucker? Do you drink water with ice? Trinkst du Wasser mit Eis? Do you drink water with ice? There is a party here. Hier ist eine Party. Hier ist eine Party. People are drinking champagne. Die Leute trinken Sekt. Die Leute trinken Sekt. People are drinking wine and beer. Die Leute trinken Wein und Bier. Do you drink alcohol? Trinkst du Alkohol? Trinkst du Alkohol? Trinkst du Cola mit Rum? Trinkst du Cola mit Rum? I do not like champagne. Ich mag keinen Sekt. Ich mag keinen Sekt. Ich mag keinen Wein. I do not like beer. Ich mag kein Bier. Ich mag kein Bier. The baby likes milk. Das Baby mag Milch. The child likes cocoa and apple juice. Das Kind mag Kakao und Apfelsaft. The woman likes orange and grapefruit juice. Die Frau mag Orangensaft und Grapefruitsaft. Die Frau mag Orangensaft und Grapefruitsaft. Go to www.fiftylanguages.com for the latest version and the books. 4,000 Spr niches. 5,000 Sprach are lost. 5,000 Sprach.